Läuft. Ah, du bist der! Ah, ich kenn die, Wallah, ich kenn die. Wallah, mach mal Albaner. Bist du Albaner? Ja, normal. Sag mal, wie stolz du als Albaner bist. Ich bin Albaner. Ja. Ist das alles? Ja. Zeigen die Albaner so ihren Stolz, nicht mehr so, ich bin Albaner. Ich habe gemeint, es geht ein bisschen mehr. Ich bin Albaner. Hey, yo Leute, was geht ab? Ich bin Sabi und willkommen auf dem neuesten Video. Wir sind in St. Gallen rum, wie wir es hier. Okay gut, erkennen tun wir es nicht unbedingt, aber wir sind in St. Gallen rum. Wir machen dort eine Umfrage. Ich würde sagen, ich rede nicht so lange rum und wir fangen gerade an. Peace! Was läuft eigentlich in St. Gallen? Am Wochenende so Party und so. Ich bin halt einfach meistens draußen und gehe mit Kollegen ein bisschen essen und so. Aber am Abend bin ich nicht so viel da. Sind das grosse Partys hier in St. Gallen, die da laufen? Ja, es geht. Also es gibt größere. Aber ich gehe meistens nicht so viel auf St. Gallen. Meistens so zu Kollegen heim. Aber bei 9 ist sicher etwas. Nicht viel, so jetzt so jeden Abend da beim Marktplatz sind so Junkies und keine Ahnung, kommen so zu uns und sprechen an. Das ist mir gerade letzte Woche passiert. Wie sprechen die euch an? Ja, die kommen zu mir, fragen, wie alt du bist, gell, du bist Schwester für bla bla bla, dabei es stimmt gar nicht. Ja, halt so, und dann kommen die näher und dann gehe ich einfach weg. Grösste Loch. St. Gallen? Ja. Okay. Wie viele Einwohner hat das eigentlich? Keine Ahnung. So was sollte man wissen, aber ich weiß es nicht. Einwohner in St. Gallen? Einwohner, Leute, die da 10.000. wohnen. 10.000? Ja, ich glaube. 1000? 10.000, glaube ich. 1000. Nein, ja, für 1000. 10.000, sicher. 1000, nein, 8000, 8000. Ich schwöre, St. Gallen ist einer der grössten Städte, die wir hier haben in der Schweiz. 18.000, 80, 80.000. Aber ich muss sagen, ihr habt eine geile Uhr im Fall. Beim Bahnhof. Kannst du dir Kein lesen? Mensch kann Nein, das kann Ja, ich nicht ja, lesen. Das ist für mich wie TikTok, weißt du? Ich sehe selbst so Kreis und Dings. Aber es ist trotzdem eine geile Uhr. Ja, Schlägerei und so. Nicht viel. Schlägerei. Ja. Wo? Überall, oder? Ja, überall. Wieso? Einfach so. Einfach so. Ja, das Gleiche. Was soll ich sagen? Läuft auch nicht viel. Gut, Nach Zürich oder so. Inner Zürich gehen. Ja. Was hat in Zürich? Was ist in St. Gallen nicht hat? Ja, einfach viel mehr Sachen als so. Eigentlich nichts. Nicht viel. Es ist ja eines der grössten Städte in der Schweiz. Und ihr sagt, das läuft doch nicht. Nein, ehrlich nicht. Also es gibt halt auch nichts, so, wo man anschauen will. Hättest du gar keine Highlights, wo ihr mir sagt, okay gut, Also Arena, nur Arena? Ja, nur Altstadt halt. Ja, Altstadt. Aber sonst. Kloster. Ja. Kloster? Ja. Gehst du dran oder was? Nein, aber es ist Nein, voll es gehen schön von viele innen. Leute dort an auch. Also Jungs, erste Frage ist, nennt mir mal drei Kantone mit dem Buchstaben S. Solothurn, Schwyz, St. Gallen. Schaffhausen, Tessin, Schweiz. Ja, St. Gallen, Solothurn und Schweiz. Gibt es überhaupt noch mehr? Gibt's noch mehr? Ja, es gibt noch eins. Sind genau gleiche wie ich. Also französischer Teil oder deutscher Teil oder. Alles. Ganz Schweiz. Ja, schon klar, aber gib mal einen Tipp. Ah nein, Genf fängt mit G an. St. Gallen, Schaffhausen, Schaffhausen. Schweiz. Solothurn. Solothurn, Schaffhausen. Und Schweiz. Welche Spruch haben die Römer damals gesprochen? Ein. Latein und Italienisch, glaube ich. Italien, Italienisch. Nein, Rumänisch, Rumänisch, Rumänisch. Italienisch, Rumänisch. Also ich sage jetzt römisch weil, oder romanisch, ich weiß nicht, wie man das sagt. Ich weiß nicht, ob beides das Gleiche ist. Also so in der Schweiz ist einfach spricht irgendetwas. man ja rätoromanisch oder so irgendetwas. Also ich hätte jetzt gesagt romanisch oder römisch oder so. Ja, nicht mehr, keine Ahnung. Die sprechen einfach irgendeine Sprache. Kann Spanisch oder so, keine Ahnung. Was sagst du? Kein Römerisch oder so da ist, keine Ahnung. Römerisch. Oh, weiß doch nicht. Römer. Das sind sicher so eigene Dings gehabt. Es ist schön Italien, aber ich weiß nicht, ob die so eigene Akzent haben. Italienisch oder Latein. Wir haben mal etwas von Latein gehört. Aber es ist doch ähnlich, weil es gibt doch so lateinische Sprache, nachher gibt es so römische Sprache. Das ist schon das Gleiche, so wie. So. Ich würde sagen, Chinesisch ist gleich wie Bro, dein Deutsch! Das, Okay, gut. Habt ihr etwas von Latein gehört? Latein? Ja. Nein. Nicht. Latinische Sprache. Ja, was geht? Du weißt, was Latein ist. Was ist das? Das ist Ohio. Also erzähl mal, welche Sprache haben die Römer gesprochen? Wie? Welche Sprache haben die Römer gesprochen? Römisch. Hast du etwas von Latein gehört? Bro, ich bin Erstklässler, ja kein Latein. Erstklässler? Das heißt, du bist 6 oder 7? Nein, Spaß. Bro, ich meine Erstklässler, Oberstufe, siebte Klasse. Von welchem Land ist Hongkong Hauptstadt? China. Ja, also Asien ist es, aber Hongkong ist selber. Nein, Hongkong ist eine Stadt oder ein Land? Hongkong ist eine Stadt. Das ist eine Stadt. Nein, weiß es nicht. Fuck. Weißt nicht? Nein, nicht China. Japan. Japan? Ja, China. Ja, aber von welchem Land ist Hongkong Hauptstadt? Ah, China, China. Nein, Tokio ist von Japan, Bro. Tokio ist von Japan. King Kong. King Kong. Der Film, der gemacht ist von Chinesen. Hongkong, weißt Hongkong. Berlin. Berlin, Land. Berlin. Ich suche Land, Bro. Aha, Land, Bro. Japan. Asien, Asien, Du Asien. hast Asien. Asien! Nein, Indien oder so, keine Ahnung. Ich glaube China. Warte. Oder ja, China. Ich weiß nicht, China. Japan. Welches ist euer Lieblingsfach in der Schule gewesen? Ich sage Englisch, weil ich daheim Englisch rede, darum. Was ist dein Lieblingsfach? Mathe und Sport war es. Wieso gerade die beiden? Keine Ahnung. Also, ich hatte in der Unterstufe eine gute Mathelehrerin gehabt und in der Oberstufe eine gute Mathelehrerin, nein, auch Mathelehrerin. Und hat aber Spaß gemacht mit Mathe und so. Und Sport haben wir auch einen super Lehrer gehabt. Würdest du sagen, dass der richtige Lehrer ein Fach interessanter macht? Auf jeden Fall, ja. Das ist eigentlich Sport und RG. Was heißt das, RG? Okay, Ethik, Religion und Gemeinschaft. Und sportlich bist du auch aktiv? Ja. Was machst du? Basketball. Bist du mehrmals in der Woche im Training? Ja, zweimal. Okay, stark. Okay, wie sieht es bei euch aus? Ich habe kein Lieblingsfach. Wieso nicht? Ich hasse Schule. Das Okay. Einzige, was gut ist, sind Pausen und frei. Ferien, ja. Sehr starke Fächer im Fall, muss ich schon sagen. Für was machst du Schule eigentlich? Erzähl mal. Weil es Pflicht ist. Ja, okay, stimmt schon irgendwo. Es ist schon irgendwo Pflicht. Wir haben schon Schulpflicht in der Schule. finden. Was willst du eigentlich nachher machen, nach der Schule? Sorry. Im Detailhandel. Detailhandel. Was ist dein Lieblingsfach? Sport und Englisch. Was machst du für Sport? Kickboxen. Oh, wie lange? Noch nicht lang, ich habe da ja angefangen. Würdest du, wenn es darauf ankommt, jemanden knocken? Ja, also wenn ich müsste schon. Sport. Sport, wieso? Ja, ist das Geilste. Machst du Sport, Freizeit? Ja, früher, aber jetzt nicht mehr. Was hast du gemacht? Boxen und Basketball. Wieso hast du aufgehört? Keine Ahnung, hat nicht mehr Bock drin. Ja, Sport. Was machst du sportlich? Ja, Fußball früher und so gespielt, Leichtathletik. Aber das war zwischen Corona, gewesen, dann habe ich aufgehört. Sport. Wieso? Ja? Sport ist so geil, man macht Sport und ja, es ist geil. Du hast recht, Sport ist geil, ja Mann. Mathe. Und wieso? Ich bin gut in Mathe. Das höre ich zum ersten Mal. Also jetzt heute, Ja, das sie ist echt Mathe. gut, sie ist Nein, echt ich bin echt gut in Mathe. Also du siehst auch den Zusammenhang zwischen Zahlen und Buchstaben. Ja, ich bin echt gut. Und du? Englisch oder Musik. Englisch oder Musik? Ja. Wieso gerade die zwei? Ich kann gut singen und ich kann gut Englisch. Was ist denn euer Hassfach gewesen? Oder ist euer Hassfach? Französisch. Wieso? Ich kann's nicht. Ich kann's seit jetzt fast 6 Jahren, kann immer noch nicht. Wie viel die Klasse bist du jetzt? Ich bin jetzt im ersten Lehrjahr. Erste Lehre, was machst du für eine Lehre? KV. KV. Und dort musst du kein Französisch können. Doch schon. Aber ich kann's gleich nicht. Gut, und was ist dein Lieblings-Hassfach? Auch Französisch. Ich brauche es jetzt auch nicht mehr. Was machst du für eine Lehre jetzt? Ich bin im Moment in einem Zwischenjahr und mache nachher Informatik. Okay, gut, da brauchst du mehr Englisch, hä? Ja, genau. Mathe, Englisch, RZG, Medieninformatik. Warte, was gibt's da? Deutsch? Du bist noch nicht fertig. Nein. Warte, was gibt's da? Ja, eigentlich alles, was so da, wo ich gesagt habe, was ich gerne habe. Englisch. Englisch, fertig. Nur Englisch. Englisch. Bro, da Ich hasse ich schicke ihr so TikToks in Englisch und sie kann's nicht. Sie muss auf Google übersetzen gehen. Nein. Doch! Wir haben 2 Jahre Englisch. Lernst du überhaupt Fränkisch? Die Tests? Nein. Ja, okay, das erklärt's. Passest du überhaupt auf? Nein. Wieso nicht? Weil es langweilig ist. Einfach nur doch. Englisch ist langweilig. Mathe auf jeden Fall. Und wieso? Ganz schlimm. Ich kann's einfach nicht. Und es ist schwer. Es verwirrt mich. Zahlen und Buchstaben passen nicht zusammen. Okay, aber so Plus, Minus, mal das. Ja. Da. Okay, das verstehe ich. Okay, das ist mal ein guter Punkt. Mathe. Deutsch. Mathe. Wieso Mathe? Weil es auch scheiße ist. Ich check das nicht. Okay, Deutsch, wieso? Ja, du musst deinen Kopf anstrengen. Kopf anstrengen. Ja. Aber du bist ja in der Schweiz, du musst ja Deutsch reden. Ja, aber trotzdem Kopf anstrengen. Ja, Mathe, check selber nicht. Einmal rechnen wir mit X, nachher mit Buchstaben. Alter. Du meinst so Mathe, Zahlen und Buchstaben, das funktioniert zusammen. Ganz sicher nicht. Okay, du? Deutsch. Also es ist einfach, Deutsch ist Deutsch, zum Reden einfach, aber ich hole immer nicht so Deutsch ist Deutsch. Ja, Deutsch ist Deutsch. Französisch. Okay, da spare ich die Frage. Was hast du für Noten gehabt in Französisch? Die letzte. Letzte bin ich nicht so, also ich bin nicht so schlecht dran, aber wenn ich kann. Ich weiß nicht, aber du das Fach einfach nicht gern, oder? Nein. Okay, und du auch? Sowieso. Ich habe Mathe oder Physik. Oh ja. Das heisst, du siehst Zusammenhänge nicht, wie zum Beispiel, Nein. wie sich da etwas bewegt, Nein. wie viel Energie da aufgewendet wird. Keine Ahnung, wieso wir schauen können, wieso wir hören können. Das kann ich schon, aber ich habe es auch nicht gern. So Formeln und so. Was ist eurer Meinung nach die attraktivste Sportart bei Frauen? Volleyball oder Fußball. Okay, und wieso gerade diese Sachen? Ich selber Fußball spiele, Volleyball, weil ich auch gerne Volleyball mag, so an sich. Okay, und deine Meinung? Ja, Handball. Also ich spiele selber Handball und ich schaue auch ab und zu mal Matches, aber auch von Männern und von Frauen. Boxen, Fußball, Basketball. Boxen. Nur Boxen. Ja, Fußball. Also Boxen, weißt du, dann kann er mit mir so Sparring machen. Oder Fußball, weil da habe ich Das ist nämlich eine interessante Beziehung, die man einfach schlägt. auch so herzig, weißt du? Das findest du herzig. Ja, normal. Ja, ich bin der Halal, Volleyball, das sind so. Ja, eben. Aber Frauen sind nicht gut, das ist nicht halal. Ist nicht halal. Ja, nicht halal. Was hast du für eine Message in dem Fall für die Leute? Jungs und Mädels, dann lernen, Schule ist wichtig. Fortnite ist auch wichtig, aber dann lernen. Okay, lernst du überhaupt für die Schule? Ja, normal. Manchmal. Mega. Fitness. Wieso? Ist am geilsten, ja. Ah, machst du selber auch Fitness? Ich wollte anfangen. Aber? Bin nicht dazu gekommen. So viel zu den Neujahrsvorsätzen. Hä? Hättest du können vorne. Was sagst du dazu? Ja, Fitness auch. So. Fußball, Gym oder Basketball. Ja, ich war auch so. Gym oder Fußball. Okay, und wieso gerade die? Ich gehe selber ins Gym. Auch. Und Fußball so weg supporten. So ein Match anschauen, mitfiebern. Schau dir auch ein Match an, sonst. Ja, kommt drauf an. Wenn Real spielt. Real? Bist du Real-Fan? Ja. Sehr schön, sehr schön. Hala Madrid. Und du? Ja. Du auch? Ja. Das ist sympathisch. Letzte Frage ist, was ist eurer Meinung nach der schlimmste Dialekt? Oh, Wallis. Wallis oder Walliser Dialekt? Ja. Wegen? Ich verstehe nicht. Mein Chef ist von Wallis, ich verstehe kein Wort von ihm. Ja, wir können zusammen reden. Also ab und zu verstehe ich etwas, ab und zu nicht. Wenn es funktioniert, dann funktioniert es, sonst ist Also nicht. ist das eine Art wie Fremdsprache für dich? Ja, würde ich jetzt schon sagen. Deine Meinung dazu? Ja, also Wallis, da bin ich auch dabei. Und so jemand, der richtig Berndeutsch redet, da finde ich auch, also ich kann es verstehen, aber ich finde es auch relativ schwierig so zum Verstehen und ja. Bern und Basel. Basel? Wieso? Ja, ich hatte Verwandte und die redet so komisch. Die redet so, keine Ahnung, die redet einfach komisch. Ich verstehe kein Wort. So Kunst, Kasch. Ja, ich gehe so. Gell, gell? Basel und Solothurn. Vertrau mir, Wallis. Ganz schlimm, ganz schlimm. Ich verstehe nichts. Aber was haben wir mit Basel? Ey? Was ist mit Basel? Gell? Nein. Also ich bin kein Basler, aber. Und Nein, Solothurn? einfach. Ahnung, wie die reden. Das ist ja, eben, ja, das ist ja, was? Solothurn ist ja gerade wieder nach dem Basel, oder? Also es ist ein anderer Kanton, aber es ist so. Ja gut, aber dialektmäßig ist es eher näher beim Bern. Also das heißt, Berndeutsch ist auch... Ja, Berndeutsch auch nicht. Bern. Wegen? Kein, die reden so komisch, ich verstehe nicht mal ein Wort. Ja, Bern. Bern, Bern. Auch der gleiche Grund. Ja, weil Bern ist so Bern, Bern und. Bern ist so Bern. Ja, die sind einfach so wie Bern und Berg und gar nicht irgendwie. Die sind wie Bern und Berg. Ja, irgendwie so. Bern. Biel, Bern, so. Wieso die? Ich, Nein, die sind schlimm. Sind das eurer Meinung nach keine Wörter? Nein. Oder Wallis. Wallis ist auch schlimm. Echt, weil die Ja. sind Dialekt. Ich habe nicht verstanden, was sie geredet haben. Nein. Aber St. Gallen ist gut. St. Gallen ist gut. Ja, ich weiß nicht, ob alle gegen da haben. Das Ding ist, bei euch habe ich das Gefühl, ihr tut so gewisse Sachen so langziehen. So. Nein! Ja, doch, das also ihr und Thurgauer, also ihr seid so, keine Ahnung. Ja, eben Thurgau. Eben, so sagen ihr es ja. So. Ja, euch ist es auch nicht ohne, muss ich auch sagen. Ja, euch. Das ist auch schlimm. Euch? Euem. Euch? Ja, was heißt euer? Was ist meine? Ich check gar Du nicht. hast gesagt eure. Euch, Ja, ich finde das schlimm, da euch. Euch? Euch, euch. Das Wort euch, Das euch. ist ja nicht ganz etwas Verschiedenes, aber tönt gleich. Ja Leute, das war's mit der kurzen Umfrage. Ich hätte einfach zwei Fragen an St. Galler. Erstens, wieso ist der Platz da rot? Ist es ein Puffplatz oder was? Und zweitens, was ist eigentlich mit dieser Uhr los? Also wieso hat es dort so Tic-Tac-Toe-Zeichen? Kann es mir irgendeiner erklären? Das könnt ihr gerne kommentieren. Ansonsten, wenn es euch gefallen hat, liken, kommentieren und abonnieren. Wenn ihr weitere Videos gesehen wollt und schreibt das sonst an, wo ich als nächstes komme. Also macht's gut. Peace. Habt ihr eine Message? Wir sind TikToker, oder? Ja. Folge die Mali. Okay, Und danke. liken. Danke schön. drauf. Du bist Liken. drauf. Ja. Was an dir zeigen? Ja, ich finde auch, folge dem und like das Video. Portugiese auf die Eis. Oh, sie sagt, Ja, sie sagt. Portugiese auf die Portugiese. Einschalten, weißt du, mit dir. Tamil Tiger. Sehr schön.